Servus Löwen, alles Gute zum 150-Jährigen, Wahnsinnszeit, Wahnsinnsleistung, alles in allem, sowieso der beste Verein. Ich bin der Barney von dem Vorstadtkönigen und bin auch schon seit meines Lebens Löwen-Fan. Mein Vater hat mir das quasi mit in die Wiege gelegt, bin dann auch schon als kleiner Bub oft ins Stadion gegangen. Irgendwann, so in den letzten Jahren ist dann irgendwo der Wunsch aufgekommen, auch mal Musik zu machen, über 60, über den Verein und 2007 war es dann soweit, haben wir Leib und Seele geboren sozusagen und wir freuen uns natürlich mächtig, dass der Song bei den Fans so gut ankommt und sagen mal, mit Leib und Seele wird es demnächst auch hoffentlich in die erste Liga führen. Toi, toi, toi weiterhin. Servus, eure Vorstadtkönige.